Grüß di zurück bei Fallout 4 mit Ada. Und wo ist denn die Ada? Da. Und unserem nächsten Robohirn, mit dem wir uns jetzt auseinandersetzen müssen. Wir ziehen vorerst einmal die Rüstung aus. Weil Sie sehen mir nicht nach einem Rust Devil aus. Was tun Sie hier? Ich suche nach einem Radarpeilsender. Nach einem Radarpeilsender? Wie interessant. Da suchen Sie ja nach einem sehr spezifischen Teil. Und nach einem typischen Teilesammler sehen Sie mir nicht aus. Ich berechne eine Wahrscheinlichkeit von 98,8 %, dass Sie nach dem Mechanist suchen. Wenn ich recht habe, und für gewöhnlich habe ich das, dann können wir uns vielleicht gegenseitig helfen. Ich bin ganz Ohr. Wie erfrischend. Dann erkläre ich es Ihnen. Also, wie kann ich das so einfach wie möglich ausdrücken, damit jemand mit Ihrer Rechenleistung das versteht? Um den Mechanist zu finden, brauchen Sie mehr als nur meinen Radarpeilsender. Sie müssen auch in die Anlage eindringen können. Das könnte ich Ihnen ermöglichen. Aber Sie müssen zwei einfache Bedingungen erfüllen. Zum einen müssen Sie mich so weit wie möglich von diesen Irren hier wegbringen. Zum anderen brauche ich einen neuen Körper. Sobald beides erfüllt ist, gebe ich Ihnen gerne alles, was Sie brauchen. Abgemacht? Woher weiß ich, dass du die Abmachung einhältst? Auch wenn in meinem Kopf ein menschliches Gehirn in Biogel schwimmt, bin ich dennoch an meine Programmierung gebunden. So ungern ich es auch zugebe, aber eine meiner Direktiven lautet, niemals zu lügen. Wenn ich auch nicht der bezauberndste Roboter sein mag, dem Sie je begegnet sind, werde ich ganz sicher nie eine Vereinbarung brechen. Jetzt, da wir das geklärt haben, frage ich erneut. Abgemacht? Okay. Eine kluge Entscheidung. Sobald wir an unserem Ziel sind, gebe ich Ihnen zu gerne meinen Radarpeilsender als Geste guten Willens. Und jetzt empfehle ich Ihnen, dass Sie aufhören, mitten im Feindesgebiet herumzutrödeln und uns beide unverzüglich hier rausbringen. So, da. Hinein wieder in unsere Power-Rüstung. Diese Power-Rüstung wird angemessenen Schutz bieten. Richtig, Ada. Achten Sie auf die Stolperdrähte. Ich würde den Tag gerne intakt überstehen. Dieser Bereich ist sauber. Setze Suchprotokoll fort. Dass es sowas gibt. Der setzt wirklich das Suchprotokoll fort. Jet braucht ma. Geben Sie sich zu erkennen, Eindringling. Nehmen ma mit. Haben wir schon Level Up? Nö, ich tät nämlich gern. Wart einmal, was können ma denn? Ich weiß, dass du hier bist. Wir nehmen wieder meinen Wächter. Fehlalarm. Kampfbereitschaft einstellen. Bin immer so aufgedreht nach dem Kampf. Ja, dann dreh dich wieder an. Dirndl, das ist schlecht für den Kreislauf. So. Ja. Da ist nix drinnen, da ist nur ein Stuhl und Zigarren. Jawohl. Ach, mehr. Psst. Ich helfe gerne weiter, wenn ich kann. Psst. Was kann ich für dich tun? Mir nicht im Weg stehen, Ada, bitte. Tu mir den Gefallen, ha? Sauber. Das gefällt mir nicht. Nicht identifizierter Eindringling entdeckt. Beginne Suche. So. Sie nehmen hier wirklich den Weg des größten Widerstands, was? Is ja lustiger. Blub. Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Der Feind ist hier drüben. Sehr gut. Boah. Habe sie gefunden, Ma'am. Ich gebe Ihnen Deckung, Ma'am. Passt schon, Ada. Das war der letzte von... Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe sie verloren. Du machst das schon, Ada, da brauch ich net einmal viel machen. Muss ich schon sagen. Also die Frau is, oder der Roboter is genialst. Keine Angst, Ma'am. Wir werden siegen. Ada, mit dir an der Seite hab ich da keine Angst. Das wäre das. Mei. Wart einmal. Was is da oben? Oh. Ich will nur die Erfahrungspunkte, mehr will ich gar net. Is da noch irgendwo was? Ah! Hühnerkacke. Oh. Hey. Wie kann ich dienen? Mir net auf die Pelle rücken. Danke. Bist eh lieb, aber wenn ich net mehr einen Meter Radius hab, dass ich mich wenden kann, dann krieg ich einen Blutrausch. Dann rauscht mir das Blut über, Ada. Da war ja ein Legendärer heroben. Wo is der? Hallo. Oder is der da oben gefallen? Das kann natürlich auch sein. Ah, dann is der da oben gefallen. Egal. Da haben wir ein paar Drogen. Haben wir auch ausgeräumt. Haben wir auch mitgenommen, sehr gut. Ja, aber da fehlt ja noch a Watsen. Wo is denn die? Genau, die Ivy fehlt uns ja noch. Wo is denn die? Ich glaub, da müssen wir ausseh. Ja. Nö. Dem war nicht so. Tja, wo müssen wir jetzt hin? Wir sind von da gekommen. Da is koa Tür. Aber wir müssen da weiter, oder? Ah, ich glaub, da sind wir richtig. Ich glaub's jetzt zumindest einmal. Ada, das kannst mer glauben. So. Basierend auf meiner begrenzten Erfahrung mit dir schätze ich unsere Chance, hier rauszukommen, auf 65 %. Nicht optimal. Mehr Anstrengung würde vielleicht die Chancen erhöhen. Ach, halt doch die Klappe, du unnützes Stück Scheiße. So. Ah! Da hast der Cola übersehen, ganz wichtig. Das ist die, die mir den Kopf abgerissen hat. Jetzt reißen wir ihren ab. Das ist nur fair. Richtig. Jetzt müssen wir speichern und schnell sein. Was? Wähl sie aus. Wow. Ada, du. Wenn ich einen Körper hätte, hätte ich sie selber getötet. Nun denn, dann eben so. Gut gemacht, Mensch. Ada, du bist ein Wahnsinn. Eh schon dreimal gesagt. Aber ich werde nicht müde, es nochmal zu wiederholen. Ja, genau. zwar alles recht gut und schön, aber leider ist es eine sinnlose Waffe, kommt mir vor. Ich würd nur das Jet da, das Jet. Jet. Jet, genau. Oh. Was haben wir denn da herin? Wie schön. An Fatty McFatfat. Oh, weiß ich schon. So. Ah, da fangt der ganze Scheiß wieder von vorne an. Okay, Baby. So, meine Damen, folgen Sie mir. Endlich sind wir raus aus diesem Loch. Glauben Sie bloß nicht, dass Sie schon fertig sind. Ich kooperiere erst, wenn Sie einen Körper bringen, der meinen Standards entspricht. Hey! Ja? Hier, Ada. Der letzte Radarpeilsender. Ich brauche den Kopf wieder, wenn du fertig bist. Natürlich. Dauert nur einen Augenblick. Hier haben Sie ihn wieder. In einem Stück. Ich weiß nicht, warum Sie den Kopf zurück wollen. Wir brauchen doch nur den Peilsender. Außerdem sind Robohirne berüchtigt dafür, nun, echte Nervensägen zu sein. Wir brauchen es noch immer, Ada. Es könnte uns helfen, in die Anlage des Mechanist zu kommen. Natürlich. Es ergibt durchaus Sinn, dass der Mechanist seine Position nicht nur streng geheim hält, sondern sie auch gegen Eindringlinge sichert. Tut mir schrecklich leid. Diese Möglichkeit hatte ich gar nicht bedacht. Wenn es darum geht, Menschen zu helfen, schneide ich in letzter Zeit leider nicht sonderlich gut ab. Sei nicht albern. Ohne dich wären wir nie so weit gekommen. Das ist nett von Ihnen. Seit ich zugelassen habe, dass meine Freunde in dieser Höhle starben, habe ich das Gefühl zu versagen. Ich habe am Tag des Überfalls die Route festgelegt. Hätte ich eine andere ausgewählt, würden sie vielleicht noch leben. Manchmal wünschte ich mir, Jackson hätte meinen Persönlichkeitsmodus dauerhaft deaktiviert. Dann wäre ich nicht so traurig. Aber geh. Deine Persönlichkeit macht dich zu einem Individuum. Gib das nie auf. Du hast recht. Alle schönen Erinnerungen, die ich als Ada gesammelt habe, wären ohne den Persönlichkeitsmodus verloren. Das darf nicht passieren. Ich glaube, dass ich das von jemand anderem hören musste. Danke. Und jetzt habe ich Sie lange genug abgelenkt. Ich werde meine Berechnungen abschließen, während Sie sich um unsere neue Freundin Jezebel kümmern. Hoffentlich verschafft sie uns Zugang zur Anlage des Mechanist, damit wir diesem Unfug ein für alle Mal ein Ende setzen können. Richtig, Ada. Genau so will ich's hören. Genau so und nicht anders.